So, salut zusammen zum heutigen Digitec Plays mit werten Gast Herr Knecht und mir, dem Phil. Ich habe gedacht, heute schaffen. Nein, stimmt, ich habe es nicht gedacht, dass wir es mal einmal schaffen, ohne verdammte Probleme. Nein, wir haben es heute wieder nicht geschafft. Wir hätten fast müssen Command Conquer streamen. Beziehungsweise die User haben können voten, was wir sollen streamen, so weihnachtlich. Und zwar ist dann zuerst einmal gemeint, es ist eh klar, dass es Steep wird. Und dann schlussendlich ist es zwischen Command Conquer Red Alert 2 und Steep gewesen. Und genau, für das Steep haben wir uns dann schlussendlich entschieden, weil es einfach ein bisschen einfacher ist. Command Conquer ist so mit, ja, ob das Windows 10 läuft und so. Ist einfach ein bisschen mehr Gebastel. Egal. Und ja, eben, kurz wäre auch der Stream noch in die Hose, weil wir nämlich irgendwie immer noch im Studio immer noch Probleme mit dem Internet haben und dann Ports. Und dann haben wir noch kurzfristig müssen go Wi-Fi-Antennen holen und das Handy in Gang legen und Hotspot Hey, machen. Kein Aufwand ist uns zu hoch. Für Hat uns uns. extra in die Schale geworfen, wie man sieht. Genau, nur so. Ja, genau, Steep ist vor 2 Jahren rausgekommen und ich wollte das eigentlich immer mal wollen spielen, weil es gibt überhaupt keine Wintersport-Games mehr. Und darum habe ich mir auch dich geholt, weil du ja so ein grosser Sport-Aficionado bist. Richtig. Eben, gell? Ja genau, und einfach, wir sind jetzt in den Alpen, nehme ich jetzt mal an. Ich weiss, es gibt Alpen, irgendwo Alaska gibt es irgendwo ein Gebiet. Klar, ich erkenne da jetzt alle Berge. Ich bin Hast du, glaube ich, irgendwie französische Alpen irgendetwas? Habe ich gesehen, klar. Habe ich gesehen. Ja, oh, Controller da wieder schon der erste Disconnect. Oh. Geht wieder. Wenn ich abstürze, kann ich einfach sagen, es war das Kabel gewesen. Genau, und ja, dann machen wir mal. Komm, Komm, gang los! Komm! Spring. Auf die richtige Seite. Was denn? Ja, sicher da. Oh, warte, ich kann noch schreien. Du musst draufbleiben, glaube ich. Komm! Dreht sich nicht. Was ist denn jetzt da? Ist nur für eine Sissi. Hä? Sprint. Oh, ich bin doch da schon runtergekumpelt. Du musst rennen. Der will ja nicht, aber ich bin auch schon runtergekumpelt. Nein, das ist ja der lameste Auftakt ever. Nein, da kann mich nicht teasen mit dem. Aber vielleicht müssen wir wirklich den zuerst machen. Ja gut, dann halt nachher. Ah, du meinst ja gar nicht. Ja, eben, da, dass ja das Voting erst gestern entschieden war, habe ich natürlich noch nicht gross Zeugs freischalten. Genau. Ja gut, dann fetzen wir halt da mit dem Snowboard ein bisschen Ja, um. aber das ist doch langweilig. Hey, willst du sagen, Snowboard ist langweilig? Oh shit, wo geht's durch? Ja, zum Orange. Oh. Jetzt. Jawohl! Oh yes! Das checken, du! Geil! Genau, das ist so wie SSX. Das habe ich zwar gar nicht. Mann, habe ich das auch gespielt? Es gibt jetzt nicht mehr Winterspiel. Gibt's Hey, die sind allgemein nicht total mehr. aus der Mode, oder? Ja. Ja, früher, jetzt haben wir gerne bei der Olympiade und so. Bei Olympia, oder? Ja. Das Olympische Spiele. So Die Winterspiele gegeben. Aber rein so. Mehr schlecht als recht. Hui! Wow, ein Mega Grab. Geiler Sound. Goodie Grab. Achtung, da hat's eine Tanne. Ah, das macht nichts. G-Force. Achtung, Achtung, da kommst du wieder. Ah, Nein, kein Problem, kein Problem. Ah, die haben zum Glück kein Kein Problem. Die haben Nein. zum Glück kein Stämm, die Tanne. Ja, das ist Was musst du überhaupt machen? 4900. Oh. Was? Ja, oh, nein, das ist schon cool. Aha. Goldmedaille! Wuhuhu! Remember when I said give these people a show they won't forget? Well, Mach you einen just did Schneeengel. that. The crowd went nuts for that run. Ja, natürlich. All right. See that spot Jetzt over musst du there da I marked out for you? Kann man eigentlich sliden? Wow! Ah, Glüsch. Ja, das ist sicher Franz. Schau mal den Powder an, hey. Oh, schön. Was tust du eigentlich, Skifahren oder Snowboarden? Skifahren, das wenige, was ich noch tue. Ich habe mal angefangen mit Snowboard und dann auf Ski und jetzt will ich nur noch Langlaufen, aber eben so mit Kollegen mal ein Wochenende. Etwa so. Elegante Punktelandung. Etwa so. 6.7 G-Force. Glatte Sache. Hässlich. Aber eigentlich ist es wirklich lustig, dass die so aus der Mode gekommen sind. Ich habe wirklich nur gestern ganz, ganz kurz. Ich habe wirklich nur so wie gespielt, um zu schauen, ob wir irgendwie noch nur Tutorials machen oder ob wir einfach ein bisschen racen kann. Aber ich glaube, jetzt fängt es an. Oder? Aber ich finde, Es gibt Cinematic. Ja. es ist wirklich recht geil. Eben, du kannst. Schau, dort, Ah, der okay, wir sind wirklich. Wide open European Blanc. territory. Nice, man kann alles skippen. Ja, Ausser das. Komm, das interessiert uns nicht. Genau. Weiter, weiter. Ballon, ist das wie so Ja, du kannst, Metal glaub, aus dem Ballon gumpen. Ich habe ein paar YouTube-Videos YouTube? geschaut. Ja, Ah, dort schau gehen, dort. Oh ja, komm, wir da. Das ist geil, ja. Genau, vor allem. Ah, lass mich in Frieden. Ah, das ist Dort. natürlich X-Game. Geil ist schon, dass du kannst mega schnell kommst irgendwo hin. Es sieht hure cool aus und ich meine, ich habe ja Videos gesehen. Man kann also schon noch geilen Shit machen. Oh, Oh yeah, baby! irgendwie kannst du, glaube ja. Schau, dass nicht auf dem Boden aufschlägt. Nein! Oh. Eben so. Damn! Er hat sicher vorhin etwas gesagt, was wir mit ihm tun. Ja, du musst runterdrücken. Den Stick, den linken Stick gegen Kann ich doch! Ich schwöre! Okay, der linke, aber. Ah, okay. Ja, das hast du vorher nicht gemacht. Doch, doch! Oh, der ist besser. Hol ihn ein! Schupfen um! Mensch, kann man da Weil er ist prügeln? schneller. Oh oh. Oh oh. Ah! Achtung! Ja, komm, so ein kleines Ah, Bäumchen. Zieh, auf, zieh, auf, zieh, auf, zieh, auf. Nein, ich habe jetzt Just Cause gamed. Ich weiss nicht, das läuft. Wie kann man jetzt da mit dem Enterhaken sich so ziehen? Das ist das, Du hast oder? gerade vergessen, du hast keinen Enterhaken dabei. Enterhaken. Aber du musst rechts oben, komm. Kannst du zwischendurch? Also, dass du es kannst, weiss ich. Ah, da, da, da! Ah. Damn! Da musst du ja Huren ziehen. Okay, nochmal eins. Shit. Okay, langsam Er habe ist ich's. schon hure voll Schnee. Voll verfroren. Oben bleiben. Ja, geh da zwischendurch, komm. Kommst immer Das noch- nicht noch, das sehen, glaube ich, Leute machen. Ja. Hört man fast nicht. Der macht ja gar nichts. Geh mit der Fernbedienung, du musst du. Keine Ahnung. Ja, wieso kann denn der andere so weit unten sein und du nicht? Ich check, der bescheisst einfach. Ja, du checkst es einfach nicht. Ich check sie wohl Drück links, Huren. drück runter, dass du raufgehst. Ich drücke immer runter. Gut, du bist ja wieder oben. Weißt du, da, die Landschaft geht durch. Du täuschst, da sind die Huren langsam unterwegs. Nicht. Ja, mal, wenn du so die Tanne Aber anschaust. kein Speed anzeigen. Nicht, ist irgendwie nicht so. Nein. Also ich habe das Gefühl, du bist als Richtige. Du, aber das ist recht, ich muss die ganze Zeit einfach den Stick runterziehen. Ja, jetzt willst du nichts machen. Ja. Hast du es geschafft? Hey, Nein, schade. Bronze, wir sind ja nur... Ich muss Zwei. jetzt einfach noch schneller müssen. Ich wollte sagen, ich bin Dritter geworden von zwei. Ja. Sausiechen. Ah. Machen wir geschwind. Muss noch mal rasch. Den Schatten refreshen. Da hat schon etwas kommentiert. Ja, einfach geschwind den Chat refreshen. Ich glaube, der ist irgendwie hängen geblieben. Ja, irgendjemand hat etwas geschrieben. Oh yeah. Wir spielen auf PC. Es gibt es aber eben genau auf PS oder Xbox. Das ist einfach Ist auch ein Foto. Ist einfacher gewesen, um zu installieren einfach. Einfacher. Hey, nein, hey, es wäre noch viel schlimmer gewesen. Ja. Nein, das stimmt nicht. Nein, stimmt, es wäre einfach gewesen. Die Konsole hätte schon Wi-Fi drin gehabt. Da hätten wir nicht die Antenne müssen suchen. Oh, unser Workaround wäre fast auch noch Story wert, finde Das ich. stimmt. Unser Mit Lifehack. dem Hotspot. Unser Lifehack. Oh, schau mal, da kannst du noch das Panorama anschauen. Oh, Oh, dann weißt du, wo du bist. oh. Küssli bekommen wir im Chat, Lässig. meine Kollegen. Oh, jetzt sollen wir es anschauen. Oh, ich hätte eigentlich etwas anderes nehmen. Ich könnte auch Ski nehmen. Haben schon gesagt, Also jetzt sind wir... dass du den Frauenpulli an hast. Hey, wir haben das extra in Schale geschmissen. Das war physikalisch speziell gewesen. Gibt es denn auch so Lawinen und so? Aber ist noch gut gemacht. Hast du gesehen mit dem Schnee, der runterrollt? Ja. Also, alt gut. Extrem Crap! Weißt du, wo du durch musst? Sicher, da. Ah, das kommt gut. Kommt gut, kommt Ah, gut. Wuhu! Kann man irgendwo grinden? Da kommt schon wieder ein bisschen Lust über Skifahren. Ja, gell? Sag's dir. Vor allem ist da immer das Wetter. Autsch. Vor allem so sieht es bei mir genau aus. Immer wenn ich da den dreifachen Rodeo Du machen stehst ihn einfach dann, gell? Ja, nein, natürlich. Nee. Vor allem ist da immer schönes Wetter. Das ist so. Komm jetzt. Yes. So recht checken sie noch nicht, die Dinge. Du hast einfach... Das Spiel steuert sich ja extrem simpel. Ja. Ich weiß nicht so viele Sachen. Nein, du- Ja. Das war Hallo? krass gewesen. Du- Ist das noch? So einen Huren Siech! GeForce, eben, das ist doch die Grafikkarte, oder? Ja, richtig. Und das heisst, ich hätte Das heisst, du 5,6 Grafikkarten hat er hast jetzt unter dem gewonnen, Viertel. ja. Ah, geil! Das heisst, so viel. Jawohl! Das ist so gut gewesen. Ich drücke einfach verschiedene Sachen. Merkt man nicht. Nein, eh nicht. Die anderen Knöpfe machen, glaube ich, alle nichts. Ja, Was machst du? Musst du irgendwo hin? Ich glaube, du tust einfach frei. ja logisch, ich hätte jetzt auch mal geschwind wollen, da den Upcruisen, weil es einfach noch so... Ja, machen wir irgendeine Mission oder etwas. Du eine Mission! Oh yeah. Also, du könntest ja, du als Checker, du könntest ja amigs... Oh, dort steht's drauf. Das ist ein Backflip. Was das? könnte ich? Die, Ah, da habe ich erklären, was ich keine da mache. Ahnung. Nein. Ja, nie. Dabei ist das ein Korg 1260 Melon gewesen. bin auch- Würde ich jetzt sagen. Schau, stimmt. Ich kenne mich doch nicht aus. Also gut. Multiplayer. Oh, da, schau. Ist das nicht das, was ich jetzt gemacht habe? Nein, oh, Paragliding. Eben, da musst du jetzt auch wieder den linken Stick down. Paragliding. Voll Push down. Langweilig. Push down to save altitude. Paragliding ist Gut. für die, die Was ist doch dort? sich Du nicht kannst Wingsuit Du kannst trauen. Olympische Spiele machen, schau. Easy, Phil, das ist easy, gell? Nur, dass du es weißt. Du musst dich kehren. Gut. Ah, genau. Und los! Oh. Das ist aber gemütlich, ey. Ah, jetzt musst du da durchgleiten. You are close enough to unlock a drop zone. Drop it like it's hot. Stunts. RT. Los, du bist hinten dran, der andere ist schneller, der siehst du es. Oh, den Sound wollen wir Leute machen. Mach mal schnell rasch Pause. Sicher, das kann man da. Ah, schau, jetzt haben wir auch ein Menü. Schau mal, der langsamste Mauszeiger. Genau, wir müssen ein bisschen mehr Sound. Wir brauchen mehr Sound. Leck, der braucht aber auch Geduld, du. Jesus, das ist mit der Maus. Das ist schon oben. Du musst einfach das andere abstellen. Ah nein, dann muss ich aber nachher wieder im. Ja gut, ich kann es gleich machen. Nein. Ja, was, dann müssen wir wieder ein bisschen freestylen und dann lassen wir es. Jetzt muss ich von vorne anfangen. Frech. Frech, frech. Ja gut. Also los, jetzt komm. Nein, das ist Nein, rauf, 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 rauf. Wieso? Gibt's Du mehr schaffst Punkte? nicht mal, nein, du schaffst nicht mal den Start. Komm da, rechts, rechts. Ich bin ja dort. Ja, aber zieh um, dann bist du schneller. Die Zeitlinie denke ich schon. Oh, du bist auf Gold Medal Kurs, 54 Sekunden und du hast jetzt schon 10 verbraucht. Ja, Nicht und? um ist die Finishline. Mach direkt, flieg nicht um den Feld. Stunts, Es geht Hold, um Zeit. Ready for Landing, RT. Geh grad geradeaus, du musst nicht drum. Ah, mal, da ist der Checkpoint. Sicher musst. Aber gib Gas, so schaffst du es nie. Hey, entspann dich mal, hä? Du bist zu hoch. Du bist zu hoch. Gehst du runter? Sag jetzt nicht deine Mutter, dass du zu hoch bist. Ah, ich geh nicht runter! Ich geh nicht runter! Nein, du bist zu hoch. Fuck. Das ist nur der Controller disconnected hat. Ja, Sicher siehst du es unten? Ah, es hat wirklich. der andere ist schön Ziel. Oh shit. Neuer Versuch. Das ist langweilig. Gleitschirmflüge ist eh langweilig. Nein, das ist richtig. Also gut, noch einmal. Den letzten. Kein letzter Versuch. Du darfst einfach nicht raufgehen. Du musst sicher irgendwo runter, oder nicht? Ich kann genau gar nichts. Mal, du kannst sicher dort zurück hinten hinten oben. Oder? Es gibt ja nur Stunts. Aha. Aber er macht ja nichts. Du kannst sicher irgendetwas drücken. Stunts macht ja genau gar nichts. Ja, du musst nicht etwas mit den Sticks noch machen. Dude, wenn ich mal etwas mache, dann ist es Runter. viel umdrücken. Runter. Und jetzt geh noch mehr runter, weil du musst auch nachher wieder runter. Du selber runter. Ich rühre ja, aber ich weiss nicht, wie bei dem Spiel. Eben, du checkst mir nicht. Nachher gebe ich es dann schon mal an. Ja. Damit ich auch mal ein bisschen mitlachen kann. Wenn du hast, gell? Logisch, wenn ich es dann checke wie. Aber schau mal, wie der da geflogen ist, wie ein Betrunkener. Ja, das ist, denke ich, der Bronzemetal-Kurs. Vom links. Der Bronzetyp Komm, ist einfach hart betrunken gewesen. Über, ganz nah am Felsen vorbei. Komm, zieh sie über. Jawohl. Nein, ich meine, der Simon kann so bezeugen, ich bin ja ein Experte mit Wingsuit und Ja, Gleitschirm. richtig. Hat Das zum- hast du gesehen. Eben, Gut, los, komm. Hast noch 8, 7, 6, 5. nicht unter Druck setzen! Vier. Ist unter Druck! Flieg einfach im Felsen rein. Jetzt hast du es verbockt. Silbermedaille. Fuck. Da stürzt mich Schon nicht 21 G. Nein, da stürzt mich gerade auf dem Felsen. Nein, wirklich. Das kann es nicht sein. Ein guter Kletterer. Ja, da stürzt mich gerade da in den Tod. Nein, wirklich, so wollte ich nicht Mit dem leben. Wingsuit runter. Spring jetzt runter! Springen geht's irgendwie nicht. Nein. Egal. Oh, schau, Schau. jetzt hast du ihn aber freigeschaltet. Und der Delta-Ding, oder was ist das? Backriding. Ja, da weiss ich denke schon, wie das geht. Ah, schau, jetzt hat er sie eh schon genommen. Ja, aber mach Mission. Woo! Da wird's mir schlecht. Das ist etwa das Einzige, was ich auch so können im Skifahren konnte. Ja, mit der richtigen Ski, sonst bist du hinten hängen geblieben. Du warst natürlich genau. Hast du gesehen? Das ist, wenn man sich nicht so recht getraut. Achtung, Baum! Patz! Kein Problem, kein Problem! Hui! Das ist auch nicht so gekommen, wie ich wollte. Du hast sicher auf das Hausdach, wo Lawinenschutz. Ah, das kommt nicht gut. Mann. Sicher ganz gut, dass ich check das Bremse auch. ist immer ab. Gib mal ein Gas. Ja, wenn er so langsam ist. Ja, du kannst nicht hocken, ja. Ich mach Ja. ja. Skirennen. So, jetzt. Tot. Das war es, er ist gestorben. Okay, Ah, das sind noch mal gut. okay. Ja gut, dann machen wir irgendwas Rennen. Was ist dort? Haben wir das schon? Become a Legend. Start this journey. Machen wir, wir haben schon immer eine Legende werden. Select your country. Jamaika. Ja, Der Gratzkopf. Okay. Back at the Alpensia Sports Park. Leck, zum Glück kann man das Zeug skippen. Is something you Ja, ist klar. Vielleicht hätte ich das wollen hören. Ja, nein, ist klar. Unsere Zuschauer Ja, ist klar. In the world of sport, In a world! only one Perform a trick In to a a world. checkpoint. Du musst einen Trick in dem Checkpoint machen. Ah, easy. in South Und Korea. los! Hui! Bli, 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 bli. Das kann ich nicht sehen. As So. one freestyle Mal einer von athlete vier, nochmal einer. attempts to make history. Wie willst du das machen? But to Das ist jetzt reach schon das that moment, Finish. and what the cheering crowds don't see, Oh, bin ich nicht genau dort gelandet, requires oder was? dedication, sacrifice, Hä? Aha, das muss ich einfach Ah, machen. du musst zweimal machen, bis vier. Easy Fisch, easy Fisch. Hinten dran ist noch irgendeiner am Schnurren. Whoop, und dann graben wir noch. Good timing. Mach mal einen lustigen Trick. Auto oder so. Yes! Das ist richtig. Ah, Hat ja geklappt. Das ist einfach ein bisschen Hösi. Aber es ist schon noch geil, so, eben so die Kulissen und so. Er macht hure Lust, zum jetzt gerade Skifahren. Vor allem, weil du hast überall da, hast immer Half schöne Powder. Auf Pipi. Schöne Powder, immer Sonne, keine Leute, keine Piste. Ja. Follow the rider through all the checkpoints in a single run. Ja. Alright, checken wir. Wee. Und dann. Rap. Nose grab, tail grab. Keine Ahnung. Gravity, grab, gravity, grab, grab. Oh! Easy Fish. Dem seine Yo, Bro. Dem seine Gelenke möchte ich nicht haben. Yo, Bro. Du musst jetzt dreimal machen. Ist eh wichtig, dass man dann auch so redet, oder? Yo, Bro. Bro, schau jetzt, Bro, ich zeig dir jetzt mal, wie man da in die krassen Moves macht, hier in Prep. Dann geht gar nicht auf, dann grab ich da. Yeah, dude. Yeah, man, yeah, Oh. yeah, jetzt was ist tight, man. Das ist gar nichts. Also, das ist wirklich gar nichts. Uwe, los! Hola! Hola, Oh, George! lässig. Achtung, Lässig, jetzt gerade lässig. in die Knie. Oh, die Spur ist hinten drin. Das ist gesehen. Okay, noch letzte. Jetzt haben wir es gecheckt. Sind wir dann nachher. Ah, du musst zuerst ein Legend bekommen. Du bist es Ja. immer noch nicht. What? Die wissen das eben nicht, dass das du bist. Du müsstest das natürlich nicht machen. Merkst, dass es 2 Jahre alt ist. Heute wären die Moves wirklich schon irgendwie doppelt so grob. Nein, ist gut. Woo! Der andere, der verschwindet damals gerade in seinem Tiefschnee. Schneeloch dort. Ja. Jump in Halfpipes. When Ja, jetzt ist mir dann auch klar. Ich habe schon mal Tony Hawk gespielt. Hallo? Mittlerweile gibt es ja auch. Noch niemand. Mittlerweile gibt es ja auch irgendwie diverse Erweiterungen für das. Ja. Das X-Games und Winter Games. Ja, und so so. Updates. Ja. Wahrscheinlich jedes Mal irgendetwas kommt, Updates, oder? Entschuldigung. Ja. Updates. Richtig betonen. Was da Ja, kommt das ist wichtig. Oh! Oh. Nose Grab! Nicht? Ja. Oder wo auch immer. Double Cork 1260 Seatbelt. Ja. Ist das gewesen? Ah, klar, stimmt. Seatbelt. Ah, logisch. Ja, die Also sind wir da und dann noch- Was musst du machen? Perform 10 tricks in as many runs as necessary. Was? Da langt mir wohl einer. Ja, wenn so weiter. Ja, guter Trick. Ja, sicher. Zählt nicht. Hat nicht zählt. Du! Der hat auch nicht zählt. Schmerz! Vier hast du geschafft. Ja gut, muss nochmal anfangen. Ja, der hat keinen Speed gehabt. As necessary, nicht as possible. Aha! Ja, shit! Ich das gewusst Da hätte. zählt schon der erste wahrscheinlich. Ja. Aber es ist, schon krass im Vergleich zu irgendwie eben, wie hat es geheißen? Das 10-8, jetzt hat es auch ein Snowboard-Game gegeben. Ja, keine Ahnung. Oh ja. Du musst dein Timing ein bisschen besser abstimmen. Ah! Du musst können ran. Damn, damn! Oh, ich hab das Mikrofon abgeräumt. Zählt nicht! Sicher zählt der! Alles zählt! Nein, du bist immer noch bei 8. Jetzt Nein, bist bin ja du bei nicht! 10. Siehst Ja, einfach ein Jump in der Pipe. Ah, und jetzt easy cool raus! Yeah, ein Scheiß. yeah! Nein, du musst da nicht. Oh. Shit! Nein, jetzt kommt er nicht in die. Jetzt musst du noch mal Schnall mal die saure Bord ab! Jetzt musst du laufen. Shit, wie laufst Ja, Jawohl. So geil, der du? Dude, du musst nicht rauf! Fahr rauf! Es ist gerade da oben, komm, fahr einfach. Fuck, ich glaube, ich kann nicht. Kannst du nicht irgendwie wechseln? Wie kannst du das Rädchen aufrufen? Ja, Danger Zone. kann er jetzt nicht. Fuck. Gehen wir grad nochmal runter. Hure verbockt. Nein, Aber ist du hast wirklich schon 10 Tricks. Ja, jetzt musst du einfach nochmal einen Ride für nichts machen. Nichts ist für nichts. Schade. Vom Front. Sieht ein bisschen wie der Patrick. Gell? Ja. Im Bart. Ich kann noch Der schreien. Patrick in Jung. Ah, das ist gut. Ah, geil. Mission. Ja, der Ramon findet, wir haben schöne Pullis an. Ja, das ist so. Eben, Snowfy. wir schauen schon, genau. Ho, ho, ho. Oh, oh, oh. WASD. Oh. Fände ich schwierig. Oh, oh. Fände ich schwierig, WASD. Oh, Französisch, da hört auf. Accumulate 3000 Points. Ja, easy Fisch, mach ich einem Du Jump. musst so über Dinge abstarten. Du hast keine Ahnung, wie man in so eine Pipe reinfährt. Was? Hast du nie Fernsehen geschaut? Was ist Fernsehen? 15. Gut, dann musst du nur noch 200 Mal mehr. Wow! Besser. Kein Problem für mich. Double Backflip Truck Driver. Oh. Jetzt müsstest du da rauf. Du, da verstellt irgendeiner etwas. Schau nicht zu, mach! Ja, er. Scheiß Controller, Mann. Jetzt. Danger Zone. Danger Zone. Dude! Chillst jetzt du einfach dort? Du hast keine Ahnung. Ich glaube Du nicht. fährst die ganze- Ich glaub, was? Ich glaube, nie jemand hat etwas viel mehr beherrscht als Ja, oh, schau mal, Sonnenuntergang. Bleib da stehen in der Luft. ich. Ja, warte, das habe ich Zeit. So, mal rüber da. Wow! Hey, dann grob. Ich gebe dir Hölle. 0 Punkte, die bist so cool. Ja, Kann ich jetzt da nochmal drüber? Ja, dort hättest du jetzt nicht müssen. Ja, der hat wahrscheinlich noch gezählt. Jetzt fahr über die Rampen rein und dann oben drüber. Wieso? Wie man das so macht. Ja, und dann? Und dann geht's los. Und jetzt trainieren. Ja, der hätte ja ganz Nein, gut. nein, das ist aber hure Speed. Wenn du es richtig willst machen. Du lügst einfach. Du lügst, wenn du das Maul aufmachst. Jetzt Wow! aufpassen, da ist es dann fertig. Ja. 12 G-Force. Mad Skills, Mad Skills. Stell dir vor, du hast 12. Ja. What? Wieso hast What? du nochmal oben angefangen? Hab ich gar nicht gemacht. Da ist der Ja, Sound. du musst so. zuerst durch den Checkpoint. Ah, darum vermutlich. Ah, ich bin so ein Typ. Drehst Nein, ich finde, ich habe es verdammt im Griff. Das ist einfach, wenn ich auf dich höre, so kommst du Du musst nicht jumpen. Bubentrickli. Ja, ich komme auch nicht, ich bleibe ja drauf. Das ist alles Hafenkäse. So lass ich Du auf bist immer noch dich. wie du. Mach dich einfach nicht. Den stream ich nicht mehr, du hast keine Ahnung. Hast denn du schon Ja, mal der Simon ist hast gleich denn wieder du schon zurück. überhaupt mal ein Snowboard gesehen? Weißt du wie? Hä? Weißt denn du überhaupt, wie? wie man ein Snowboard buchstabiert? Heute im Zug am Morgen hat einer ein Snowboard dabei Sicher? gehabt. Ja. Ich habe gesagt, ich könnte mitmachen. Jetzt was sagen. Dann machen wir noch mal so einen Grab da. Oh, Nicht jetzt ganz musst du klar. nochmal. Ja, gut. 30 Punkte hat es noch gegeben. Ja, nein, eben, das sagt auch der eine, der Florian. Was meinst Ein du? cooles Spiel ist. Und er bewundert auch meine Skills. Ja, das ist logisch. Ich paraphrasiere. Ja. 4. Aber ich glaube, so viele verschiedene Moves kann man schon nicht machen. Nein. Was ist gestanden? Ja, komm, gehen wir Komm, jetzt fahr ab. einfach runter. Keine Zeit. Ja, was haben denn die also für Bretter? So Niedecker und Ja. so. Gibt's das überhaupt noch? Burton. Furthon? Oh, auch Oh yeah. da. Vibriert. Do you think it's possible for a single athlete to win three medals in Ja, three das frage ich mich auch, ob es möglich ist, dass einer noch besser ist als ich. Ja, schau, das bist du. Klar. 1:1. Oh, jetzt Ski. Yes. Ah, das Wie aus wär- dem Gesicht Weißt du, wir geschnitten. können Ski fahren, das wäre hure geil. Sicher können wir das. Jetzt Jetzt aber viel zu viele Bäume. Neue Location. Jetzt hoffen wir, dass das Internet immer noch geht. Helikopter-Tickets, buy some Helikopter-Tickets in the shop. Oh ja, was geht noch? Ja. Sonst hätte ich wieder raus und zu unserem Hotspot müssen. Oder einer hat ins Alright. Ah, das ist wer haben wir jetzt Warm-up gemacht? National Training Camp. Ja, Was, das sieht böse aus. Medium. Pro Racer. Mit dem Schlitten? Ja komm, mach das. Geil, Schlitten. You are about to play content that is not part of Jetzt this. ist mir doch egal. Das ist ja gar kein Schlitten. Ja, vielleicht nachher. Weißt du, du musst wahrscheinlich nacheinander. Ghost Japan. Japan. Hol ihn ein, das ist der Sigi. Der Sigi! Da links rüber. Oh. Nicht das verpassen. Ja, das ist irgendwie... Du kannst jetzt da schon noch ein paar... Nein, macht mich hässig. Was los? Ich fahr ja! Der andere ist schneller, oder die andere? Ich glaube, ich hätte müssen mit... Jetzt links. Du musst da schon bremsen. Ah! Das ist verschnetzt. Und jetzt... Ey, ich sag, das ist hart, das ist hart! Ja. Gib Gutzi! Zum Zuschauen. Was ist jetzt da? Der andere ist unten schon am Warten. Der tut schon Das ist schon gut. seinen Landjäger aufschneiden. Hau mir Landjäger über den Kopf rein. Achtung, Baum. Hey, das ist aber gefährlich. Das ist aber gefährlich, hä? Siehst du die tote Geiss? Shit, hat so geheißen Pro da in deinem Level. Nein, Medium. Der Sound ist extrem leise. Es hat ja auch Musik. Oh ja, stimmt, da muss man. Ah! Hast du schon vergessen? Okay, noch eines. Es ist gut, dass ihr Geduld habt mit mir. Ich mach's auch nur zum Nein, Zeigen. Nein, schau. Jetzt musst du anfangen zu bremsen. Dann siehst du, jetzt stellt er sich quer. Aber was checkt der schon? Ja, das Game. Ich meine, Japan. Der ist nicht ich. Japanien. Das ist wie ein Geist. Der kommt nicht raus. Der zeigt das quer. Achtung, Bäume. Ah! Das kommt gut. Da überlebt Der er. Checkpoint verpasst. Nein, das ist, wenn es gut kommt. Das ist nur ein bisschen Wasser, das kann man noch essen. Weißt du jetzt so nicht. Schießt mir an. Das ist gut, wir können einfach abbrechen. Aber der hat jetzt keinen Schlitten gehabt. Oh, es hat drei Schlitten. Siehst du, es hat dort oben ein Symbol. Ich weiß nicht, ob du kannst auswählen Well, oder? would you look at that? Kannst du echt auswählen? Ja. Nein, aber den haben wir noch Nein, nicht. nicht. Dann komm im Wings Was? kannst du da schmusen. Bye! Nein. Dude! Das ist der gleiche wie ich! Der hat meine Kleider geklaut. Geklaut. Ja, das ist der gleiche wie du, der geht auf die Schnur. Der checkt sicher nichts. Was musst du überhaupt Trick machen? Ja, du musst 12.500 Punkte schaffen. Da vergiss dich mal. Was? Du müsstest Tricks machen, da geht es nicht um Zeit. Hey. Nur zum Sagen. So wie er. Mach Tricks! Wie ein Verrückter. Oh, jetzt der Sound ist geil. Elektro. Oh. 37 GeForce. Leck die viele Grafikkarten, die wir hier haben. Du, wie genau da durchkommen? Ja, du hättest. Wenn schnell. Da drüber komm. Oh, da Brett, da kannst du Es gibt einen rauchen. Kratzer ins Board. Ja, da ein wachsen ist das wieder gut. Es ist wieder wie neu. Ja, Jetzt mach doch etwas. Hat dich du hast fängt 1300. Das ist kein Problem, ist kein Problem. Shit. Ich kann den Rhythmus Tut erwähnen. weh zum Zuschauen. Ihm tut es nicht weh. Aber Ich hoffe, dem tut es extrem weh. Nein, schau jetzt. Ich habe nachher Das kommt ganz gut. gut. Physio. Und einfach kein Tempo. 7. 7, das ist gut. Mit dem kommt's, mit dem kommt's. Ja, die tun ist glaube ich Ziel im Fall. Oh, ja, stark. Ja, Das langt okay. nicht. Sicher langt das. 98. Verdammt, verdammt. Aber wie willst du das schaffen? Ja. Ah! Das wäre natürlich ein riesen. Da wäre ein Härter, das wäre ein Härter gewesen. Das wäre einer gewesen, wenn ich geschafft Da hätte ich schon etwa 2 Punkte. Das ist kein Problem, der kann da auf so einem kleinen Dings da. Nein, jetzt habe ich nicht durch wollen. Ist eng geworden, ist schon so eng New geworden. Personal Record. Hey, hey! 2,5. Nein, das ist schon so eng gewesen. Ja, und jetzt, wie kann ich es denn mit das noch machen? Okay. Machen wir, nehmen wir. Es ist selbstverständlich Arbeitszeit. Du siehst ja, wie wir da schwitzen. Ja, logisch. Also, nein, das ist Hat einer streng. gesagt, es sei Freizeit? Hat Ja. einer gesagt, es macht Spass. Nein, das ist also. Vielleicht euch. Gell? Nein, das ist. Oder vielleicht dir, aber das soll Spass Gell? machen. Das, Das tut einfach weh. ich denke, das machen wir freiwillig. Oh, ich ziehe mir jetzt den Pulli über den Kopf. Wirklich, das. Ich auch. Vielleicht bin ich der besser. Das Ziel, also mit dem Snowboard. Oder ist es raus, was musst du da machen? 2000 Punkte, komm jetzt viel. Das Ziel ist doch im Das heißt, er eben nicht durch, hä? Da bist du gerade überfordert. komplett überfordert. Wieso kommst du immer Wieso hat's denn das viele Bäume? Sind wir jetzt in Japan da mit Ja, Kirschblüten? mit den Kirschblüten. Und mit der Musik. Ist aber schnell gegangen. Japan neben Frankreich liegt, habe ich nicht gewusst. Aber Oh, mal, das du, ist- schau jetzt, da lernt man noch etwas Geografie. Das ist Lernen wir eben- da. Die Grenzen sind dort in den Bergen, sind die Ah, Flüsse. ich sehe das. Dort ist Dort sind sie einfach auch näher. Das Ja. Das ist einfach- du bist eben auch höher. Genau, das ist einfach je nachdem, wie man Karten Und weil faltet. die Erde eben rund ist. Genau. Ich erkläre es dir nachher mal. Genau. Nein, das ist das Gleiche wie die, die das Gefühl haben, oder, weißt, Amerika und Japan ist so weit entfernt. Da, weißt, da kann man dann die Karten falten, das steht genau das Gleiche. Ja. Genau. Du kannst einfach Das ist die Logik. Warum mit dem Pfeil dort? Ich glaube, ich bin falsch. Challenge. Cancel. Challenge not accepted, hä? Ja gut, gut hat es noch jetzt da auch genug. Ja gut, was haben wir denn da noch so? Travel, schau, dort kannst du noch travelen. Du bist, glaube ich, jetzt da in Japan. Alaska bist du jetzt. Alps. Ja gut, dann wollen wir da wieder in die Alpens. Das ist schon schön. Ah, vorher hat sie geladen, darum sind wir jetzt da. Ah, das war Mission gewesen, oder was? Wieso bist du weg? Die anderen wollen, dass du mal spielst. Also gut. Ja. Weil er eben genau, finde ich auch, vielleicht hat es ja Langläufeln. Schlitten. Haben wir das nicht schon mal gemacht? Snowpark Halfpipe. Wie kannst du denn das wählen? Genau, wieder. Action List. Da kommt glaube mehr draus. Nein, der redet nur so, als könnte. Nein, das haben wir jetzt natürlich mal gesehen. Ich habe ein YouTube-Video dazu geschaut, muss man sagen. Eben. Ich habe ein Buch gelesen. Monte Rosa. Mont Blanc. Film. Aber sonst. Oh ja, schau, dort auf dem Mont Blanc kannst du Bücher lesen, oder was ist das? Ja, aber brauchen wir noch ein Punkte. Right, through the Drei, checkpoint. da brauchen wir noch ein paar Punkte. Ja. Mach mal den, wo fliegst. Aber haben wir denn da auch irgendwie. Was willst Haben du wir noch die genau? französischen Alpen echt noch, oder wie? Ja. Was willst du genau machen? Keine Ahnung. Ich glaube, die Dinge hat wieder aufgehört. Ich wollte einfach. Ich wollte jetzt noch irgendein Rennen machen und dann gebe ich dir das gerne dir mal. Ich gehört, dass du das so checkst. Schau jetzt da. Jump, Cliff. Freerider. Machen wir. Ja, wir wissen, wir denken. Ja, etwas drücken. Knöpfchen drücken. Ich drücke immer Knöpfchen. Was? Gang! Ich glaube, ich wollte mal etwas Neues, nicht immer der gleiche. Siehst du, wie rufst du das Rad auf? RB. Ja, das kannst du sicher auch, wenn du dich verfahrst. Und dort kannst du eben Füße. Nein, ist aber dort nicht gegangen. Wow. Jetzt musst du einfach noch landen. Das sind zu 44. Autsch. 30. Ah! 0 Punkte. Fleischwunder. Bronze Medal not owned. Also du musst einen einzigen Sprung machen. Geil, dann das mach ich ist nochmal. es Da wollte ich dann. nochmal. Das war lustig gewesen. Wieso tut es jetzt wieder wechseln? Nimm mal Snowboard. Das nächste Mal. Macht es jetzt einfach immer extra. Was? Ah, Hat's Cliff gewechselt? Drop. Ja. Was hat es gewechselt? Hast du da mal gesagt, Match dann Ding wechseln? Quickly after jump. Ja. Das haben wir schon gecheckt. Nimm doch jetzt mal Snowboard. Das habe ich vorher schon gehabt. Nein, du hast Ski gehabt. Ja, eben, aber vorher habe ich es noch gehabt. Nein, du hast vorher schon Ski. Du hast vorher schon mit Ski. Shit, shit, shit! Der flucht immer so wie. Oh yeah! Da haben wir sie. Haben wir es gecheckt und checkt Ach wir es. so. Oh. So wie bei diesen Games, Tomb Raider, wenn ich abstürzen darf. Achtung, Genau, dann wirst du auch auf. aber es überlebt er, schau jetzt. Kein Problem. Ski ist schon wieder dran. Logisch. Wenn Also wir es das eben ist wirklich. easy. Was Also- Beginners Luck. Beginner Skills. Also, schau, du darfst jetzt auch mal. Okay, lässig. Genau, du darfst nicht zuerst wackeln, sonst. Ja, also der will überhaupt etwas machen. Ja, du musst einfach warten, bis du wieder hast und dann, genau. Ah, Genau, wenn du lang B drückst, dann kommst du das Menü dort. Lässig. Und wie komme ich jetzt noch zu anderen Sachen? Fips. Wieso bist du jetzt da wieder dem? Wie komme ich zum normalen anderen, den du gehabt hast? Was wäre noch ein anderer? Der andere Berg hast ja du irgendwo Du gehabt. musst einfach da zum anderen Berg gehen. Wo dahinter? Ah ja, da jetzt. Ah, schau, Matterhorn. Wo? Dort. Das ist sicher nicht so. Ah, mal. Ah, geil, das machen wir. Nein, Ja, du musst das Bücher lesen. Nein! Lesen! Was ist das? So wie kommt's noch? Hat die Verbindung wieder verloren? Was ist das? Nein. Was ist das da? Rog, habe ich das Gefühl, das kannst du vermutlich noch nicht. Ah, Du checkst einfach auch nicht, wie man es anwählt. Eben. richtig. Ich sehe schon. Ich komme Nein, mal im Menü draus. Wie kannst du rein Jetzt wollen wir die Daten sehen. Ah, so. Ja. Jetzt komme ich mal auf Fallschirm springen. Hä? Alles ist easy. Du zoomst nur so weit rein. Damit ich es richtig verwünsche. Und das Was muss ich jetzt da drücken? Ich bin ja, wenn A steht, dann ist es meistens A. Da sehen wir die PlayStation News. Ne? Richtig. Kommen wir da einfach nicht raus. Fly close to the cliff to score. Ja, das finde ich jetzt ein bisschen riskant. Aber es ist definitiv das richtige Spiel zum Skisport promoten. Wie kann ich jetzt da raufbringen? Ja, ich versuche ja. Ja, du musst einfach da den Propeller einstellen. Komm nicht durch. Nein, ich sehe das. Ich sehe das, Raffi. Golden opportunities and fresh lines. Der Südgipfel. Nein, es geht sicher aus. Nein, das kannst du, ich sehe das, das kommt gut. Long way! Jetzt braucht es auch wieder Enterhaken aus Just Cause. Schau mal, jetzt bin ich da in der Thermik. Eigentlich müsste ich wirklich einfach Just Cause noch irgendwie so ein DLC machen, einfach nur mit Schneesport. Ja! Das ist geil. Jetzt hat eine grosse Medaille, aber ich schaffe es Wir nicht. sagen zu viel auf der Karte, ja, das ist das Highlight. Das ist gemacht. Wir finden, Komm rauf, du Arsch! Oh. Ah, jetzt Das ist eben in diesen Skigebieten. Wenn es zu viel Lift hat und so. Dann Jawohl, das ist. Stark, stark. Oh! Das ist gut. Kannst Jetzt noch vorne laufen! Heldenhaft. You stopped your ride. Nein, nein. Ich hätte es geschafft. Und schon wieder auf der Karte. Oh, nochmal. Was ist Nein, jetzt Gleitschirmflügen ist langweilig. Das sage ich ja. Ich glaube, das macht es, wenn es einfach sieht, dass du schlecht bist. Und das hat es bei dir Ah, darum grad, macht es das bei hat's uns bei so dir oft. gerade gespürt. Release LS at the top of the move and to land safely. Ich muss zuerst mal herausfinden, wie man überhaupt. Ja, du drückst einfach RT die ganze Zeit. Ich weiß nicht mal, was RT ist. Hinten rechts. Und dann lässt du ihn los. Weil man im Sprung Genau. kann man auch wieder aufstehen, oder? Nein, Oder das jetzt der Das ist elegant. Wie bremse ich? Hey, die Grafikkarte, wo kommen wir die eigentlich über? Wartet die im Ziel von uns? Genau. Und mit dem linken Stick tust du dann einfach ein bisschen rumdingsle und mit dem linken hinter tust du grabben. Was mache ich mit dem rechten? Ausser da in den Tor runterfallen. Ja, eben mit dem tust du beschleunigen Oh, mein Snowboard und dann ist im richtigen verbrochen. Moment loslassen zum Gumpen, oder? Das ist wie so. Okay. Jetzt check ich, ja. Der Luca, der zuschaut, findet auch, du kommst einfach. Ja. Also, Staunt einfach ab deinen Mad Skills. Komm jetzt. wie kann ich Gas geben? Ja, eben, hinten drauf bleiben. Ja, jetzt steht da natürlich genau Das am Baum. einzelne hure Das machen wir Tännli grad dort, nochmal. das hast du gerade genommen. Du hättest können lang Y drücken. Ja, das ist. Das ist der obere Knopf. Ah. Genau, jetzt bleibst du einfach drauf dort. Freestyle. Nein, du, das miese Lied, du. Zum Glück ist die Musik so leise, jetzt hört ihr das schlechte Lied. Jetzt lass los. Einfach bei einem Hügel, du lässt noch los und dann droppt er. Jetzt könntest du schon rumwirbeln. Das macht er nicht. Du musst eben im Moment vom Abdrücken dann. Ah. Ja, hä? Ich sehe das Also, schon. letzter Versuch. Nein, du kannst Y, egal. Und was macht es dann? Mit Dann tut es neu starten, das Rennen. Ja, das ist langweilig. Ich mach lieber noch mal einen Versuch. Nein, das ist klar. Score by only doing tricks. Ah, score. Hey, vor allem 500 Punkte, das ist wirklich gammelig. Und dort unten hat es doch eh einen Also ich muss Drop. dann einfach den hinten loslassen. Genau, jeder irgendwo einen Kanten hat, zum Beispiel da. Nein. Nein, ist gut. Dann dort die Besten dort. Dort. Aber dort. Jetzt und dann genau rumwirbeln. Und wie dann lange? einfach aufhören. Ja, ist so. Wirklich, du musst einfach genug. So, Das ist genau, ist gut habe ich gewesen. jetzt gescored? Oder 5. Ich glaube, die haben nicht gezählt. Ah, ist gut. Aber jetzt, ja. Ja, ist klar, jetzt hast du gecheckt. Ah, jetzt gibt es einen Riesen. Das ist, weil ich einfach dort so schnell unterwegs war. Nein, das sehen sie. Er muss gar nicht kommen. Kommt gut. Nein, ich finde, da bieten wir schon eine verdammte Show. Grosses Kino. Nein, ich habe wirklich so ein bisschen geschaut, was die anderen machen, und ich muss sagen, wir sind fast, also wirklich, sie sind etwa so, wir sind wirklich fast auf dem Nein, Niveau. jetzt habe ich den Hügel nicht verwünscht. Es kommt gut hin. Ja, Sagst du dem Luca noch in Geduld? Ja. Ja, das ist kein Problem. Hure Das liegt mir lebensmüde. einfach, weil ich bei den Felsen gut stehe. Nein, das ist einfach, der darf den Mut nicht. Skifahrer ist im Berg. Ja, das ist kein Problem, so irgendwie der 500 Meter Drop da. Jetzt. Achtung. Der andere bremst ja auch, der verliert eh. Da Brett, ist er tot? Schiss. Nein, Raff. Bittere Pille. So, jetzt wollen wir halt mal etwas Ja, die sehen. 500. Wenn ich die Steuerung im Griff habe, trifft ich den Absprung nicht. Jetzt ist es Trauerspiel, du. Ja, jetzt, weißt du, dann bremst der einfach. Wieso sagt der No? Wenn du das so schlecht machst. Nein, Ich sehe da nicht so gut zwischen den Tannen. da überall gestumpen. Immer anziehen, los, los. Ja, ist gut. Ist Ah, gut. jetzt Das da. Brett ist jetzt im Arsch, das ist gut. Der ist jetzt wirklich Er ist der, immerhin noch nicht tot. Du könntest auch auf einem Brett Holz da runterrutschen. Jetzt kommt da schon die Finishline, das finde ich ein bisschen schade. Schau jetzt da Der unten. Flo findet auch, der Snowboarder im Zug hätte es sicher besser können. Das kann sein, das ist jetzt so gewesen. Ja. Der hätte im Zug die geileren Jumps gemacht. New Personal Record. Stark. 131. Die Messlatte ist aber auch hoch. Jetzt, Nein. jetzt machen wir das anders, das ist langweilig. Nein, der wollte ich zuerst schaffen. Nein, du bist so gammelig. Ich schaffe immer den Start. Es geht einfach falsch. Mann, die Eigentlich müssen wir so ein bisschen Weihnachtssound jetzt drin tun. Ja. Kannst du nur etwas vorsingen? Schau jetzt. Mimi. Genau, dann. Das ist gut. Den Baum anvisieren, hast du gut gemacht. Komm jetzt da. Korrekt. Auf dem Sprung. Jetzt! Jetzt! Genau, und jetzt auf aufhören. Wuhu! Jetzt muss ich nur noch das Ziel verwünschen. Genau, jetzt musst du einfach noch etwa dort hinkommen. Das machen wir jetzt ganz langsam. Du müsstest jetzt aber auch für Gold müsstest jetzt noch ein paar Punkte mehr holen. Ja, Gold ist. Oh, jetzt noch ein Gold mehr! Ich muss zuerst mal ins Ziel kommen, Bill. Ja, das ist jetzt easy. Dort hat es noch einen. Da haben wir etwa 10'000 Punkte machen. Dort. Ja, du. Sicher! Ja, du, wie vorher. Ja. Dort, vermutlich ein Grab alleine hätte dir die Punkte gegeben. Silver Medal! Gammelig, gammelig. Also komm, etwas Neues. Was muss ich jetzt machen? Mountain Dew. Genau. Viel Schnee. Hard. Was ist da? Easy. Was gibt's da? Wieso können wir denn den huren Schlitten nicht? Nein, aber ich kann wechseln. Change Sport, RB, weil es ist RB. Der obere, ja. Also nimm den Wingsuit. Ja. Komm! Ich da mit dem Mal, mach den, nimm den! Jetzt rennst du hinten an, der geht sicher. Genau! Stark! Probier's! Ja, er fliegt einfach ganz los! Du musst auch zwischendurch kommen! Der geht sicher! Jetzt läufst du einfach runter. Die Putze ist runter, die gammeligen Siechen. Sprint! Genau! Jetzt! Jetzt musst du einfach losgumpen. Zeig's diesen Huren Ah, ich muss Habaschen. vielleicht auf so eine Plattform machen. Groundsport! Jetzt zeig dir Ja, was das jetzt! zeigt er jetzt, wo ich schon fast Der los Huren bin. Köbi! Voll Idiot! Ja gut, dann nimm halt den anderen. Wieso kannst du nicht so mit Bigfoot fast über den Haufen die Siechen? Was muss ich machen? Tricks oder Ziel, ins was? Ziel kommen. Reach the Finish Line, das ist schon viel. Das ist schon das Schwierigste Das ist schon vermutlich. viel gekommen. Jawohl! Das ist gut. Der Baum, das war das Ziel gewesen. Bin ich am Gewinnen? Genau. Wieso fährt der Idiot? Du musst jetzt zurück? auseinanderdrücken, ein bisschen, dann kannst du. Wenn beide analog Stick auseinander oder ineinander drückst, dann tut das drehen. Das ist jetzt blöd, ehrlich. Wieso geht der jetzt nicht? Du runter musst. Ich gehe ja. Das sagst du einfach. Da Das ist gut gewesen. Verbauung rein. Ja. Das ist gut. Jawohl! Huere Kopfnuss gegeben. Das ist gut, fahr ich Reverse runter. Jawohl, hast sie wieder vermöbelt, die Siechen. Ich wollte eigentlich gar nicht springen, aber er springt automatisch. Du Arschloch! Eben, das Ziel wäre, den Bäumen auszuweichen. Ich weiss, ich habe das als Joke geschrieben im Text, aber das Ziel ist auszuweichen eigentlich. Das hast du jetzt so. Mhm. Sag ich ihm im Ist das jugendlichen auch Leichtsinn. Ist das auch vom Hersteller oder so? Ja. Ich habe im Internet gelesen, dass man das so macht, Bäume ausweichen. Aber du, das mit Du musst nicht all den Habaschen noch, egal. Ja, aber die Beschleunigung geht einfach nicht. Ja, den kennst du, wenn es kein Gefäll hat. Wieso wartet der? Das merkt man, wenn du Langläufler gehst, weißt du, das ist einfach... Ja, ich kann nur raus. Genau. Das ist der Gold. Du, kann man da ein bisschen beleuchten? Das ist ein bisschen dunkel in dem Huren. In dem Wald. Das Licht einschalten. Ja, weißt du, wenn ich ein bisschen Komm, der Huren Snowboarder, ramm den Sieg. Wenn ich ein bisschen schneller Da fehlt dir, gibt's kein Bordercross. Wie heißt es? Skicross? Ich bin am so. Das ist Ja, eben. das Komm jetzt, das lässt du nicht bieten. Von so einem Snowboarder. Silber, mit Silber. Von so einem Eifinken-Sieg da. Silber bin ich zufrieden. Nein, nicht! Gold! Gold or bust! Bäume im Weg. Oh! Schaffst! Pures Glaube an Glück. dich! Okay, ist noch die Schnurre, ich sehe das. Jawohl! Da ist es! Auch ein blinder Snowboarder findet mal ein Körnchen Schnee. Ein Flock. Das hätte der Snowboarder im Zug nicht können. Nein, glaube ich auch nicht. Oh, schau mal. No Snowboard unlocked. Happy Place. Woo! Wow! Das ist ein geiler Trick. Ja, Level 4. Ah, stark. Jetzt kommen wir dann da ins Tunnel. Ne? You reached the limit. Tot! Nein, nicht nochmal try again. Gibt es irgendwo so Facts, so gesehen, wie viel wir gestorben sind? Nein, ja, so weit zählt es nicht. Gut, Es zählt nicht. nicht im zweistelligen Bereich. Das ist der Hahn. Gott, Das jetzt mal ist, geschlitteln. das ist gelockt. Zoom mal raus. Sonst gehen wir dann auf Alaska. Peak of the Dam. Nein, das ist zu wenig Lust. Ich wollte mal einen Wingsuit. Da unten Suit. einen. Hast du den schon gemacht oder was? Nein. Keine Ahnung. Score by staying close to the ground using LS up and down. The closer you get, ja. Boring! Wo du stirbst. Sieht schon so ein bisschen aus wie der, den wir schon mal gemacht haben. Sicher haben wir den schon mal gemacht. Das ist ja genau der, den ich auch schon gemacht habe. Ja, aber du hast ihn nicht können. Sicher, ich habe auch Skills gezeigt. Im ersten Versuch habe ich es geschafft. Ich schwöre. Ah ja, wir können auch dort durch, hä? Die, die sich mehr checken. Die Mutigen. Möchte ich auch mal einen sehen, der zwischen so einem Luftseilbahnmast durchfliegt. Meine Fresse. Ja, aber eigentlich kannst du die ganze Zeit runterdrücken, oder? Nein, rauf. Oh, schau mal, ist recht weiss. Ja, er meint, Florian glaubt an dich. Langsam kommt's. Wer glaubt an mich? Florian. Ja, das ist eben. Der kennt dich eben noch nicht so gut. Der hat noch Hoffnung. Ja. Ich habe gezeigt, das ist keiner von meinen Kollegen. Nein, das. Die haben schon lange den Battle angeschmissen. Punkte brauche ich viel. Mehr als du jetzt hast. Sagst du? Ja. Irgendwie wird es immer mehr. Kommen wir nicht ganz draus. Die Zahl to beat wächst irgendwie immer. Das ist nicht so gut bin. Ja, vermutlich. Sagen. Ja, schau jetzt der Wichser da, der Silber. Wichser! Das fühlt ein bisschen langsam an. Wieso im Race Game, im Need for Speed, musst du immer näher vorbeifetzen. Es wird eng mit der Finishline. Und dem Parachute. Oh yeah! Glatte Sache! Und sogar sauber gelandet. Nein, Maschine, hey, nein, vorbildlich. Komm, mal schauen, ob der Hure Schlitten kannst kaufen. Nimm es gleich wunder. RB. Ja, nicht jetzt in der Luft. Ich komme jetzt da zwischendurch. Okay. Wette, ich schaff's. Ja, natürlich. Ah, tot. Nein, jetzt weiss ich, wie es geht. Nein, ist klar. Von oben runter. Schau, weißt du, musst so von oben. Schau mal, den schaffen wir. Tot! K.O. heisst tot eigentlich. 30, 301 GeForce. Nein, ist klar. Das ist kein Problem. Das ist easy. Schau, ich bin durch! Jawohl! Du hast verpasst! Eben, ich glaube, zum glaube ich es auch nicht. Jetzt muss ich nochmal machen. Also gut. Den kannst du nochmal. Ja, schau jetzt. Der Anflug ist das A und das O, kann ich dir als Experte sagen. Ich sehe das. Du musst ein bisschen oben und dann musst du im richtigen Moment. Logisch. Logisch. Jawohl. Stark. Genau. Vorher bin ich durch. Ja, ist gut. Ich glaube dich. Lässig. Aber ist lässig, muss ich sagen. Also schau, jetzt nimmt es gleich noch schon Wunder. Kann man da nicht? Wo kommen wir da hin? 40'000. Wie viel haben wir? Wahrscheinlich nichts. Haben wir überhaupt? 7800. Nein, ich kaufe nicht. Nachher musst du wieder anfangen. Ja und? Mach doch einfach noch ein paar Punkte. Wir kommen nie auf die Punkte. Aha. Ist irgendwie fertig. Was bekommen wir da? Oh ja. Item purchased. Gut. Und jetzt? Jetzt kannst du irgendwo aus dem Helikopter rausgehen. Ja, das ist mega geil. Bringt das da etwas? Ja. Travel. Gate Crash. Travel mit dem Helikopter, oder? Den kannst du mit einem Binocular spotten. Und dann gehen wir geschwind. Ja. Aber dann musst du auf irgendeinem Aussichtspunkt sein dort unten. Dann gehen wir da und schauen dort rauf. Ah, da sehen wir. Hey! Das ist jetzt Helikopter Drop. Jetzt hast du dein Ticket. Oh, da hat noch eine Red Bull-Dose. Schau jetzt. Zack. Ja, meinst du das Game gesponsert? Nein! Ja, von Migros Energy Budget. Ich glaube auch, ja. Das ist der. Wir als Migros-Tochtergesellschaft. Genau. Zeige ich sicher nicht Red Bull. Ah, du zahlst zum. Ja. Was auch immer. Für nichts. Jetzt musst du hier oben spotten. Could be someplace interesting to check out up ahead. Zu fahren. Was? Ja, jetzt hast du dein Ticket für nichts ausgegeben. Nein! Da hat ja nochmal einen gehabt. Dort. Need to get closer. Nein, ist easy. Wir haben für die letzte Viertelstunde gedacht, machen wir noch eine Tour. Der Phil läuft jetzt nicht auf den Gipfel über. Da. Schau mal da, da kannst du das Panorama anschauen. Da. Schau jetzt erst. Oh, da hat es ein bisschen. Das ist doch doof. Time of Day. Aber was musst du jetzt nochmal add a flag? I want to get a better look first. Das ist Arsch, das ist nicht Näheres. Oh, da unten hat es noch. Aber von dem siehst du vielleicht. Nein, gehen wir noch rauf. Ja, weißt du, aber wir könnten ja auch. Der fängt ja nicht gerade an, oder? Nein, da kannst du überall anschauen. Jump. Jetzt hast du mal ein Binokel. I'm sure that spot is somewhere around here. Let me take a look around. Hä? Wo war denn? Gerade oben dran, rechts oben. Wenn du oben schaust, rechts. Komm wieder zurück. Jetzt. Da oben rechts ist er. Wahrscheinlich gerade I hinter think that dem, place I spotted da earlier is wahrscheinlich over hinter this dem. should be around here. One more fence. Nice! Uhr im Griff haben wir's, ey. Opportunities Und for jetzt kannst du. riding. Ah, da kannst du einfach Keine Ahnung, jetzt hat es aber nochmal einen. Aber freeze. Aber ich hätte sich in die Höhe wollen. Jetzt sind noch irgendwo einer gehabt. Ja, die anderen. Oh, schau, Oh! Luftballon. Aber den musst du zuerst anlocken. Mal dort Es ist hin. schon noch- Aber vielleicht von dem siehst du da Jus. 20 Tickets. Shit, die wollte ich runtergumpen. Hast du jetzt Egal. gemacht? Nein, brauchst du nicht 20 Millionen Tickets. Oh, Drohnen noch rasch. Ja, ah, genau, man kann ja genau. Wie ist das gegangen mit. Irgendwo hättest du eh können deine Kamera wechseln. Nimm mal den in der Mitte. Der ist unten rechts. Ja. Hä? Oh. Da haben wir ihn! Nice! Wie angekündigt. Spring doch! Ich weiß nicht mehr, wie. Today is a good day. Ich glaube, du musst I jetzt can nochmal feel it anziehen. Du in hast the jetzt air. nicht mehr noch ausgerüstet. Aha. Du musst, weißt, es ist Okay. wieder, du hast den Sprung fürs Auto, musst ihn wieder ausrüsten. Siehst du? Oh! Ui! Oh, das ist nicht unser nochmal! Boost! Oh, oh yeah! Tor unten durch. Jetzt können wir die eigentlich überall einfliegen. Geiler Shit, Mann. Benzin ausgelassen. Das kann sein. Es ist schon einfach wirklich auf Fun ausgelegt. Das ist schon geil. Hure schnell. Wuhu! Das Ding. Keine Ahnung. Vermutlich nicht für so kommerzielle Nutzung. Jetzt bremsen. Open Parachute. Mit. Mit dem Recht RB. What a surprise. Früher. And a really da wollt ihr fantastic rein, oder starting da? point out here. Ah, jetzt willst du nicht oben das Packen. Ja. Hätte ich können überfliegen. Du Bastard. Nein! Da ist der Felsen im Weg. Nein! Geh noch recht zu. Ja, mit so einem Teil hätte ich auch Mühe zum Laufen. Kannst du jetzt Schneeschuhe anlegen? Ich fliege nachher einfach nochmal. Flieg nochmal über. Komm, von da Geht viel zu lang. Der geht viel zu lang. Geht viel zu lang. Da geht's auch nicht. Gehen wir da das Teil. Wuhu! Düsenjet! Ah yeah! Jetzt hole ich ihn Anlauf und dann Land. Das Problem. Leck du mir im Griff. Und jetzt, aber kannst du ihn jetzt überhaupt? Ja, jetzt gehen wir auf da rauf. Und dann hast du ihn, oder was? Das ist schon geil. Das ist nichts schon Geiles. Ja. Ja, die Abdrücke sind easy gut gemacht. Was heisst? Wir sagen die geilsten und dann das Uhuren im Griff. Ja, das ist sicher du geschrieben. Soll ich noch erst? Jetzt bist du ja schon auf dem Felsen. Ja, gell? Vielleicht zählt das jetzt schon. Ich weiß nicht ganz genau. Egal, machen wir es genommen, weil es einfach so geil ist. Das ist also fast geil. Das ist das Geilste. Ja. Schon kannst du das nicht immer im Wettbewerb machen. Mo, das könntest du ja nicht meinen, der Wingsuit hat und dann nimm den. Ja, stimmt. Dann fliegt du, dann kannst du sicher zwischen diesen Dingmasten durch. Komm, mach. Oh, Mach's doch. Schon halb Zeit. Nein, ich wollte dich jetzt sehen. Absturz! Ah, so! Ah, gut gewesen. Tot. Ich glaube, das war es. Ich glaube, der mag nicht mehr. Okay. Mach jetzt einen mit dem Wingsuit und dann machst du ihn mit dem. Gute Sache gewesen. Hä? Dort wäre einer gewesen. Ja, wo haben wir denn einen? Jetzt musst du ein bisschen raus. Auf dieser Karte gehen wir. Ah! Wo? Da einen gehabt? Da einer oben links, da links oben hat es einen. Da hat's einen. Da, schau da. Da kannst du sicher auch wechseln, oder? Du bist Dodgy. Dodge, Mann. Oh, falsch, stopp. Ja. Was machen? Nein, Ja. Gammelig! Aber sag doch eine mit dem. Neues Symbol. Ja, sag doch eine mit dem in der Nähe. Ich geh nochmal auf die Karte. Ich geh noch ein bisschen raus. Ich meine, da unten irgendwo habe ich einen gesehen. Da siehst du Ah, den da. stark. Ja, ich habe nicht dein dummes Kackbild gesehen. Da geh ich ein bisschen näher ran. Nein, jetzt schau ich dem sein Scheissbild an. Ist aber noch Hä? nackt. Nein, es hat einfach wieder einer seinen blöden Kackpunkt gerade. Extra dort! Das ist so nervig, ey. Ey, im Assassin's Creed ist das im Wald hell. Das ist aber nackt, sehe ich gerade. Ah, jetzt hat er gehabt. Das ist... Ah, das ist wieder so ein Scheiß. Ich komm da echt... Da! Na gut, egal. Ja, aber eigentlich kommt er nicht der. Nein, ich glaube, der geht von nicht. Der ist, Ah, der ist ich glaube, der ist locked. Unlock at Level 5, ja, du bist Level 4. Nein! Bittere Pille! Ja, und dann gibt er irgendeinen anderen Schüssel. Ja, dort unten hat es einen Wingsuit, einen normalen. Da hat es auch noch irgendetwas Witziges. Was ist das denn? Das sieht nach viel Unfall aus. Gut, machen wir! Oh ja. Snowboard checkst. Geh weg da! Du siehst, die Snowboarder hocken immer auf So den wie ich, Pisten aber du rum. checkst es. Ja klar, du bist natürlich einmalig. Ja. Das ist ein lustig. Gut. Nein, ist einfach... Ja! 400 Punkte. Sicher, Das mache ich im hey! Schlaf, im Zug. Nein. Ja. Das mache ich von der ersten in der zweiten Klasse. Aber heute habe ich übrigens Billetkontrolle Dort in der zweiten Nur noch- Klasse, wo du hängen geblieben Ja, bist. nur noch zur Beendung von meiner Anekdote vom Leben. Ja, ist klar. Ist Ich klar. habe kein Billett gehabt, weil das war irgendwie Logisch. Die andere Wagen undercover sind sie gewesen. Lässig, lässig. Gut. Jetzt komm! Ah, du hättest müssen dort am Felsen angrinden. Ah, das... What? Sicher gibt der Punkte. Ey. Oh, schau mal. Du hättest die Bäume hier angestellt. Wirklich. Auf eine Skipiste und dann so Bäume reinstellen. Wirklich. Das checkt doch jetzt nicht. Nein, nein. Das ist ein lässiger Sound. Komm jetzt, komm. Und... Bravo. Achtung, Oh. Felsen. Ja, aber wieso machen die einen Felsen Gell? in der Schanze? Bäume sind ja das eine, aber Felsen auch noch. Also weißt du, Oh, das das gibt ist Silbermedaille. heimtückisch. Wenn du 198 Punkte schaffst. Jawohl. Stark. Nein, das anders im Fass. Anders im Fass. So, für etwas langt's noch. Was wollen wir noch machen? Was sollen wir noch Mach machen? irgendetwas, was auch gesponsert ist. Mach etwas vom Matterhorn, aber... Können wir sicher wieder nicht, oder? Ja, leider. Leider nicht, wenn wir jetzt einen Heli hätten. Gleitschirm, langweilig. Was ist denn das? What the fuck? What's that you said? Where can you find DLC. Ja, braucht man DLC. DLC! Was macht man da? Unlock. Alles unlocken, du. Jeder hat so etwas mit dem Berg. Siehst du ihn? Unten dran. Ja. Dort. Wo machen wir den? Komm. Also gut. Minimum effort, maximum results with that one. Nochmal I einisch. like that. Irgendwie nochmal. Ski. Nochmal Ski. Kannst du nicht machen? Aber komm, aber. Du musst schneller sein als er. Ja! So langsame Ski hat. 1,17. Wo ist denn da der Turbo für die Ski? Mal gut sein da, dann wäre ich viel schneller. Der Brad Pitt ist schneller. Er macht doch keine so geile Mucke. Ist der so schnell? Achtung, jetzt bremst er. Achtung, Bäume! Nicht Bäume! Der kommt noch! Hat der Crab? Damn! Das wäre so gut gewesen. Das wäre so gut gewesen. Aber du musst halt drücken. Nochmal. Nicht zu viel. Sicher, sicher, sicher. Schau mal, der hat sogar noch mal auf. Ah, du hast ja nicht. Ja, das hat der Stein drin, damit er schneller ist. Das sind auch gute Skihose, sind die auf dem Nest sind. Das hoffentlich. Schau, der ist nachher Du krank. musst halt auch nicht immer reinwieseln. Ja. Ja. Das haben wir nie gesagt, hä? Von innen gegen außen durchreißen. Kannst du nicht Gore-Tex. Letzter Versuch. Es ist einfach schon halb unten, bis du überhaupt losfährst. Schütz dich Das ab! mit- Du weißt jetzt, was durchgeht, da rechts runter. Das mit dem, das muss so ein bisschen driften und so. Ich glaube, das ist auch so ein bisschen tricky. Wenn ich jetzt nicht einfach da so, da direkt drüber. Jawohl! Jetzt müssen wir noch gerade. Jetzt geh doch links durch, nicht durch die, Nein, aber du musst... nicht durch die 4 Millionen Bäume. Du steh mal auf da! Jetzt muss ich zuerst wieder die Ski holen. Ah, Nein, nein, das Skiholen ist für Anfänger. Es müsste echt, es müsste Speed geben. Fette Moves machen ich. Wie wieder andere, der auch so langweilig runtergeht. Ai, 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 ai. Das war gut gewesen. Okay, noch einmal racen. Und zwar mit dem Ding. So zum Abschluss. Was racen? Irgendwo auf einem schönen Punkt. Ah, mit dem... Müssen wir noch eins. Müssen wir schon noch eins. Wo haben wir den schönen Startpunkt? Da. Nicht? Das ist ein Fotopunkt. Dort, wo es die. Ist mir egal. Dort oben, da links. Wir können ja irgendwo hin, merke ich. Wir können nachher dann einfach. Das ist eigentlich noch das Geile, oder? Dass wir einfach jetzt können. Das Problem ist, gell, dass du nicht runtergumpen kannst. Du musst eben zuerst auf den Füßen lassen und Ja. dann laufen. Ich kann einfach da! Ui. Ui! Turbo! Nein, das ist der falsch. Das ist nicht der Wingsuit. Aha! Nein! Warte gerade mal. Das ist schlecht. Freestyler. Waka waka wa! Ich hab den Schnee geschmolzen. Also da mit dem guten Abschluss. Ah, das ist das Beste! Wir sind See, aber der ist wahrscheinlich verloren. Aber da kann ich Moves machen mit dem so irgendwie. Mach mal ein Looping. Oh! Jetzt hat sich der Controller weggenommen. Hallo? Du siehst es immer gerade, wenn es. Ja, stimmt. Die haben wir letztes Mal eigentlich abgestellt. Da das. Was abgestellt? Let's roam the mountains. Hä? Letztes Mal haben wir doch irgendwie den. Weißt du, du hast doch einfach. Ah, ich habe irgendetwas drauf. Du hast den Strom abgestellt. Ich glaube, da auf dem Kreuz oder so habe ich irgendetwas drauf. Ich mal probieren. Das war lustig. Und da. Oh! Ah! Kein Problem. Ja. Ach so. Das ist einfach schon das Geile. Ich sehe den Tod kommen. Oh, du kannst dich nicht mehr retten. Das ist wieder Hundeschwumm. Genau. Oh, oh, es nimmt die. Oh, schaffst du noch. Oh, ah, oh, ah, oh. Oh! 39. Stark. Ah, Level up! Nein, finde ich gut. So kann man hören. Finde ich gut. Guter Schluss. Ja, glatte Sache gewesen. Steep für genau PC und Konsolen. Witzige Sache. Obwohl es 2 Jahre alt ist, wirklich noch glatt. Ja, ja. Macht Spass. Ja, ja, dann. Dann mal eine Abwechslung mit Winter Game, oder? Genau. Ja, coole Sache. Genau, like and subscribe! Nein, genau, das ist das letzte Digitec Plays für in dieser Saison gewesen. Ja, und sind dann im, vermutlich in 2 Wochen oder so wieder da. Ja. Und genau, mal schauen, was dann für neue Games rauskommen. Sonst danke fürs Einschalten und ja. Hoffe, ihr habt es lustig gefunden. Dann schöne Festtage und so und ja. Guten Rutsch. Tüdels! Tüdelü!